begrüß dich zurück zu einer weiteren kleinen Runde Serious Sam. Ja, wir sind hier nun vorm nächsten Bosskampf. Ich würd sagen. Garrett, I'm at the LZ. It's too hot. I can't land. Clear it out. I'll come and get you. Roger that. Lass ma's rund gehn. Sicher. Mit der passenden Musik kann das alles nur heiter werden. So, wo müssen wir jetzt hin? Wo ist der Nächste? Weißt was? Das macht so Laune. Da hab ich nur 17 Kugeln im Lauf. Haha, hier bin ich. Na. Derweil kannst du die Kamikaze aber in der Menge richtig geil nutzen, gell? So ungefähr. Nur irgendwie das eine, das ist ein bissel ein Kritikpunkt meinerseits. Die Trigger für die Musik haben sie ein bissel dumm gesetzt. Bam, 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 baram, bam, bam, baram, bam, bam, baram, bam, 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 bam. Das meinte ich. Aber ist egal, die Nummer ist so geil. Da haben wir noch ein bissel was. Da haben wir noch ein... Oh. Danke. Haha. Oh. Der nächste Dreikäse-Yogi. Huscha! Aua! Nein! Sodale. LZ's clear. Let's get the hell out of here. 10-4. adorable. Holy crap! Kuckuck! Ich würd laufen, Sam, und nicht blöde Sprüche klopfen. Okay. Naja, für einen blöden Spruch ist immer Zeit. Au! Du alte gespickte Hühnerscheiße. Na, wart nur. You adorable. Barabam, babam. Barabababam. Holy crap! Nein, ich wollte die hier. Glaub ich, das ist ja auch so ein super geiles Lied. Der macht sich gleich selbst alle. Sam, we lost contact with Garrett. What's your status? Extraction has failed. Repeat, extraction has failed. The bird is down. God damn it. Okay, secure the crash site and save the pilot. Way ahead of you. Roger that. Keep me posted. Ach, schön. Ja, wie gesagt, wenn man das Spiel kennt ungefähr, die gewissen Anfangsstellen gehen ja noch, aber dann oben raus wird's eh. Mal schauen, wie ich's diesmal mach. Den einen Korridor, wo man die Minigun bekommt, dann der Korridor, der sich dann öffnet in das weitläufigere Gebiet mit den Bullen und die letzte Schlucht. So, was sind so meine Knackpunkte in diesem Spiel? Was steht hier? Ich verlasse nicht die Stadt meiner Väter. Na bitte. Min Jung, hättest du es mal gemacht. So. Na, geht nicht. Wurscht. Wir haben genug zu tun. Sodale, weiter geht's. Hier leuchtet ja was. Sehr gut. Das hört sich an wie das, wie sagt man das so schön? Das erholte Stöhnen nach einer Orgie. Genau. Jetzt schauen wir hier nochmal hinten nach. Ob wir hier irgendwas finden. Bis auf ein bissel Heilung. Hä? Aha. Na super, jetzt komm ich hier nicht mehr raus, oder was? Also diese Parkour-Mechanik in dem Spiel, die ist auch sensationell. So. Ah, hab ich was übersehen? Okay, Gesundheit voll. Dann laufen wir mal weiter. Hier runter, hier rüber und zacki pracki. Macht's im Genick auch gleich knacki. Genick kannst du knicken. Ich überleg nur grad, wo war hier die Mechanik dafür? Hier. Take five. Alien hamburger. My favorite. Sam? Deine Liebe zu Alien Hamburger, die kann ich nur bestätigen. Mal hier noch mal ein bissel durchlaufen, vielleicht können wir noch was auffüllen in puncto Munition. Nochmal 100 Schrotpatronen, saugeil. Okay. Hier waren mehrere Miniguns stationiert. Au! Du Wickige, du! Okay. Geknabbert wird später. Das war die. Das war die und das war da. Tiralali und Tiralala. Okay, jetzt können wir uns hier mal ein bissel freier bewegen. Hä? Na klar. Ruck. Was war an dieser Stelle so besonders? Weiß ich nicht mehr. Ja, mittlerweile auch 6 Jahre, 7 Jahre her, wo ich das das letzte Mal gespielt hab. Hier vielleicht? Warte mal. Was war so besonders an dieser Stelle? Weiß ich nicht mehr. BZW, wo lässt sich diese Minigun deaktivieren? Wenn ich das bloß wüsst, wo ich hätte hingemüsst. Weil sobald ich jetzt hier rüberlauf, bin ich tot. Okay, Sturmgewehr, sehr schön. Kommt da noch was? Nö. Mensch, seid ihr hässlich. Dismissed. Ja, sicher, werd meine Munition verbraten. Weil ich glaub, da kommt nix mehr. Das alte Heilungssystem, wie ich es liebe. Wie gesagt, der Soundtrack ist phänomenal. Hä? Wo? Ah, da gibt's ja irgendwo Dynamit, aber ich weiß nicht mehr wo. Ich glaub, da musst du... dich hier irgendwie irgendwo raufschwingen. Aber bis ich das find, ist Weihnachten. Au. Okay, jetzt müssen wir nur schauen, wie wir an diese Minigun kommen. So. Hier. Nötigenfalls können wir. Was kam hier nochmal? Ah, ich weiß schon. Ich glaub, ich weiß, was kommt. Aber wartet a bissel. Ich frag mich nämlich nur wirklich grad. Nee, weißt was? Die Zeit nehm ich mir jetzt nicht. Ah, ich glaub, ich weiß schon wieder, was da kommt. Oh. Ja, aber leider. Naja. Wir behalten ihn uns jetzt einfach mal. Dort oben ist das Dynamit. Boah, wie ist man denn darauf gekommen? Irgendwie siegt da die Neugierde dann doch. Wart a bissel. Irgendwie siegt da die Neugierde dann doch. Leck mich am Arsch, alter Verwalter. So.